Platz 6. Luana Ellen Gohl, Lust und Leid. Alles war dunkel, dunkel und warm. Die liebevolle Mutter nahm Lou in den Arm, schenkte ihr ein Zuhause, schenkte ihr Leben, konnte reichlich Wasser ihr geben. Tag für Tag wurde Lou umschlossen von warmer Erde und Artgenossen, spürte weder die Sonne noch sah sie das Licht, was Farben waren, wusste sie nicht. Doch eines Tages war es besonders warm, da zwängte sich Lou aus Mutters Arm. Lou streckte und reckte sich der Sonne entgegen und bat sie, ihr ein wenig Wärme zu geben. Tag für Tag schien die Sonne mehr, ihre Energie kräftigte die Blume sehr. Ihre Strahlen kitzelten Lou und brachten sie zum Lachen, motivierten sie, stets weiterzumachen, die Blüten der Sonne entgegenzustrecken, sich in Richtung Feuerball zu recken, einen bunten Fleck in die Wiese zu malen, in aller Farbenpracht zu strahlen. Eines Tages trug der Wind ihren bezaubernden Duft zu einem schüchternen Kind. Als dieses die Schönheit der Blüte sah, wusste es kaum, wie es ihm geschah. Rasch lief das Kind zu Lou, dem Pflänzchen, und vollführte vor Glück ein kleines Tänzchen. Über diese Schönheit würde die Mutter strahlen. Auf die Wiese konnte ein anderes Blümchen malen. Lang schaute das Kind auf die Pflanze hinab, dann pflückte es Lou vorsichtig ab. So musste die Blume für dieses Jahr gehen, doch blieb die Knospe in der Erde bestehen. So brachte des Blümchens Leid der Mutter Lieb und Freud. Jede Medaille hat zwei Seiten, Lust kann der anderen Leid bereiten. Nur wer hinschaut, kann beides sehen, das Leid und die Lust verstehen. Sie liegen oft dicht an dicht. Und wer klug ist, vergisst dies nicht.